Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Frau. Zu erden der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu erden der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu erden der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu erden der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu erden der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gottesglaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gotteshoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deines unbefleckten Herzens. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, bezeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle. Führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Herr, erbarme dich uns. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Gott Vater im Himmel. Gott Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser Gott, heiliger Geist Erbarme dich, unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich, unser Gegrüßet sehst du, Maria, in deren unbefleckten Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass bremst Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei erflehe uns diese Gnade Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise erflehe uns diese Gnade Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können erflehe uns diese Gnade Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege erflehe uns diese Gnade Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter die verfinsterten Seelen erleuchten möge erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter die erkalteten Seelen erwärmen möge erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge erflehe uns diese Gnade Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter die Regierenden der Völker erleuchten möge erflehe uns diese Gnade Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren möge erflehe uns diese Gnade Dass wir bei dem sanften Licht deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge erflehe uns diese Gnade Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge erflehe uns diese Gnade Heiliger Josef Du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Heiliger Josef Du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Am Gott hast du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns O Herr Am Gott hast du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns O Herr Am Gott hast du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser O Herr Bitte für unsere heilige Gottes Gebärerin Auf dass wir würdig werden der Verheißungen Christi Würdiger Gott Du hast allen Menschen Marias Mutter gegeben Hör auf die Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit Der einst aber gib uns die ewige Freude durch Christus unseren Herrn Amen Amen Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser Innerstes empfinde gemeinsam Unser Innerstes empfinde gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen Gebet zu Gott Gebet zur Gottesmutter Maria Allerseligste Jungfrau Maria meine himmlische Mutter Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben Entzünde Entzünde in meinem Herzen Die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Gib mir meinen Lieben den Priestern den Priestern und allen Gottgeweihten sowie allen Menschen die für sie notwendigen Gnaden Hilft, dass wir im guten und im gottgefälligen tugendhaften Leben beharrlich bleiben Hilft, dass wir im guten und im gottgefälligen tugendhaften Leben beharrlich bleiben Wir bitten dich komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Wir bitten dich komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes Komm Heiliger Geist und erfülle meine Seele mit deinem Geist Komm Heiliger Geist und erfülle meine Seele mit deinem Geist Du stringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben Mache meine Seele bereit die Gnaden und die Liebesflamme die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen Mache meine Seele bereit die Gnaden und die Liebesflamme die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen Hilf uns damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine Hilf uns Hilf uns und erfüllt hat komm Heiliger Geist erneuere und stärke die Liebe die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Marien darin lodere jetzt und in Ewigkeit Amen komm Heiliger Geist erneuere und stärke die Liebe meines Herzens damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit Amen Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Marien allerseligste Jungfrau Maria unsere liebe Mutter im Himmel allerseligste Jungfrau Maria unsere liebe Mutter im Himmel Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung damit jeder der an ihn glaubt nicht verloren gehe sondern das ewige Leben hat Dich unsere geliebte Mutter bitten wir mit kindlichem Vertrauen ein Facher unserer schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Dich unsere geliebte Mutter bitten wir mit kindlichem Vertrauen entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens zu vollkommenen Gottes und Nächstenliebe um so mit dir vereint Gott und unsere Mitmenschen zu lieben um so mit dir vereint Gott und unsere Mitmenschen zu lieben Hilf uns O großmächtige Königin der Herzen dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen Amen So sei Jesus der Fürst des Friedens im Sakrament seiner Liebe auf den Thronen der Altheire der Erbeseligen der König und die Mitte aller Herzen Amen Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind uns allen deinen Segen gibt Amen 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 Amen